Am Wochenende kam der Sommer noch einmal zurück. Das kam den Teilnehmern der Mönchengladbacher Stadtmeisterschaften im Tennis natürlich gelegen. Erstmal sind wir froh, dass überhaupt Sommer ist. Und zweitens ist Tennis ein Sommersport, den man gerne auch bei Hitze spielt. Ja, als ich das geplant habe, hier mitzumachen, wusste ich nicht, dass es so warm wird. Aber auf der anderen Seite ist Tennis bei so einem Wetter tausendmal schöner als bei Regen. Auf den Plätzen des Odenkirchner Tennisclubs messen sich noch bis zum 4. September täglich Tennisspieler in verschiedenen Altersklassen. Spieler von 14 bis 70 Jahre treten in dieser Zeit gegeneinander an. Neben normalen Einzel- und Doppelmatches wird auch eine Mixed-Konkurrenz gespielt. Es spielen Vereinskameraden und Kameradinnen miteinander, aber auch Väter und Töchter oder Mütter und Söhne. Das ist eine sehr interessante Konkurrenz, die Mixed-Konkurrenz. Solange die Stadtmeisterschaften noch laufen, wird es in Odenkirchen jeden Tag großes Tennis zu sehen geben. Denn die Sportler sind natürlich alle mit der nötigen Portion Ehrgeiz dabei. So wie Joachim Schier. Der 53-Jährige hält sich mit Tennis fit und hat gerade sein erstes Match bestritten. Ja, kann man nicht leugnen. Ohne Ehrgeiz wird man, glaube ich, auch nicht gut spielen oder nicht erfolgreich spielen. Aber man muss ihn immer wieder bremsen und den Spaß in Vordergrund stellen. Für viele Sportler steht also der Spaß im Vordergrund. Veranstalter Udo Paul sieht aber auch Athleten, die auf dem Platz alles geben, um den Sieg zu holen. Es geht zwar fair und freundschaftlich zu, aber auch sehr emotional. Also der Siegeswille ist schon da. Spiel, Satz und Sieg heißt es bei den großen Turnieren. Spiel, Satz, Sieg und dann ein kühles Getränk mit dem Gegner, so heißt es in Odenkirchen. Denn auch das sind die Stadtmeisterschaften im Tennis beim OTC. Denn nach dem Spiel sind auch die größten Konkurrenten wieder Freunde. Freut mich halt einfach, gegen Leute zu spielen, die das gleiche Hobby haben und danach auch gemütlich ein Bier zusammen zu trinken.